Krieg bleibt immer gleich. Desde Sekunde. Toll, jetzt haben wir wieder den Arsch hoch. Schau dir das an, Herst, wie's da weitergeht. Boah. Boah. Ich hätt gesagt, das machen wir jetzt schnell. Wir haben jetzt eh ein bissel Zeit. Wir hauen schnell mal alles. Warte mal kurz. Warte mal kurz. Ich bin kein Handwerker. Und ich darf keine schweren Maschinen bedienen. Brauchst eh net. Bin eh ich der Depp für alle da in diesem Commonwealth. Ah, jeder sudert und jammert und tut aber nix dafür, dass es besser wird. Boah. Man, gut, es widerspricht ein bissel dem Ganzen. Privat bin ich dann wieder einer, ich scheiße auf das, was rund um mich passiert, beziehungsweise außerhalb von Familie, Freunden, wo ich net viel hab. Politisch, gesellschaftlich ist mir eigentlich sehr viel egal mittlerweile, muss ich dazu sagen. Kurz mal einen Blick. Ah, wo ist denn das drinnen? Unter Hilfsmittel. Wir brauchen ein paar mehr EP, weißt? Und wie du siehst, die Punkte gehen rapide nach oben. Okay. Da haben wir das, da haben wir das. Boing. Dann gehen wir das Ganze mal verkochen. Mal schauen, was wir noch haben zum Braten und Kochen und Dingenskirchen tun. Genau. So, Köterkeule. Da haben wir noch fünf Stück. Genau. Maulwurfsratten. Man könnte doch mit dem ganzen Wasser irgendwo hingehen und irgendwas damit machen. BZW verkaufen, zum Beispiel. Cola haben wir auch nix. Braucht man nicht. Mich interessieren momentan eher die ganzen Ersatzteile da drinnen. Den könnte man herrichten. Ja, das ist aber eher Nahkampfwaffen, glaube ich. Passt. Vollständiger Kolben. Ich will den Kolben. Ich will das Magazin. Ich will. Was will ich? Großes Bajonett. Überlegener Nahkampfschaden, unterlegene Reichweite. Dämpft das Schussgeräusch. Außergewöhnliche Rückstoßdämpfung pro Schuss. Verbesserte Rückstoßkontrolle. Mangelhafte Reichweite. Mündungsbremse. Kondensator. Wir nehmen das Bajonett. Daraus könnte man ja glatt einen, ja, Dings machen halt, gell? Haben wir eh schon gesagt. Verlängerter abgedeckter Scharfschützenlauf. Verbesserter Pistolengriff, leichter Kolben. Schnelllade-Trommelmagazin. Da nemmen ma widder en Punkt. Oder nemmen ma en Kreis, Zielfernrohr. Perfekt. Bajonett, keine Mündungsbremse, aber en Kompensator, verringerte Reichweite um wie viel? Na, 221, des wird aber net hergeben. So. Ich hab noch e Idee. Ich habe grad noch eine Idee. Na, net Spezial. Dekorationen, Auslagen. Dann brauchen wir das weibliche Pendant. Genau. Weil sonst schaut's nämlich aa scheiße aus. Ich stell da noch eine her. Wart amal, ich glaab, da in die Chemiebank kenne ma nochmal schauen, wann du willst. Obwohl, da kenne ma aa noch was machen. Brauchst du nur schauen, wie schnell das jetzt geht mittlerweile. Schauen ma mal da her, vielleicht ergibt's ja da irgendwas. Puffjet. Psychojet. Supi. Also Jet kenne ma noch zuhauf herstellen, also von dem her. Das kenne ma später verkaufen, wann du willst. Okay. Also wir sollten den guten Hancock bald einmal haben. Dann kenne ma uns auf andere Dinge konzentrieren. Du sagst das, hearst. Weißt was, das ganze Futter tun ma jetzt wieder da eina. Jetzt haben ma eh genug erledigt, was die Sachen angeht. Ah, da, zweite Brille, okay. Bissel, die Hälfte tun ma weg. Und den Rest tun ma da dazu eina. Wiegt ja alles was. Wir nehmen da fünf mit, das tun ma weg. Was kann der? Int minus 2, Stärke 3, okay. Ich glaub, jetzt hab ich den Hub, also Nehmen ma fünf mit. Wie gesagt, was wir dann mit dem Tee und den ganzen Schmarrn machen, das kann ich dir ehrlich noch nicht verraten. Ich weiß es nicht. Wir könnten aber eins machen. Psycho, ja, Zeitlupe für 15 Sekunden. Was wir aber damit machen können, es unserem Charakter in den Rachen schieben, bis sie nimmer mag. Für was brauch ich 270 Stimpacks? Das is ja, 30 werden ja wohl reichen. Das ist zu viel. Gib mir was davon. Ich bin schon wieder im Normalbereich des Gewichtes. Des san die Waffen, genau. Mir dan den Raketenwerfer a do dazu einer. Des dan mer do dazu einer. Weg damit. Des nemmen mer mit, des nemmen mer mit. In Erlöser nemmen mer, wart amal kurz, vielleicht hammer do a 10 Millimeter Freundes. Des kennt mer probieren. 44, 60. Ja, Kelloggs Pistole, 117 schon. Ah, wart amal. Ich bin jetzt grad auf eine Gewandidee gekommen. Die lass ich mir jetzt sicher net nemmen. Ah, des hammer gesagt, verkaufen mer. Des braucht mer eigentlich so eh nimmer. Wo hab ich? Unternehmer. Oh. Unternehmerbrille, Unternehmerbrustteil, Unternehmerbrustteil mit Gürtel, Unternehmer linkes Bein, rechtes Bein, schwerer Arm. Sag amal, mir is vorkommen, ich hab mehr von die Unternehmer mit dabei gehabt. Hä? Haha! Nur irgendwie hab ich so das Gefühl, dass uns das an Scheiß was bringen wird, wirklich. Ich war der festen Überzeugung, wir haben Unternehmerkleidung dabei. Wart amal, das gibt's ja net. Vernichterbrustteil. Oh. Das is alles jünger. Wo hab dann ich die Unternehmerkleidung hiegehaut, ich Trottel? Jünger. Na. Unternehmerarmschiene rechts. Wieso hab ich das net gesehen? Wickel? Ja, ich komm a gleich in an Wickel, aber mit mir selber. Nö. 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 Schäbiger Rock, okay. Nö. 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 Unternehmer. Waren wir vor kurzem net erst in, wie heißt das dort? In Nuka World und haben Also irgendwie bin ich jetzt ein bissel leicht enttäuscht. Ich war der festen Überzeugung, wir haben irgendwo was für die Unternehmer, die geile Kleidung. Ja, aber das nutzt mir nix für der Kate, das Korsett, weil, ja, das lässt sich net ausstatten, so wie ich das will. Rudel. Na. Schicker Anzug. Bingo. Das müssten die Dings gewesen sein. Schutzbrille hat auch eine Wahrnehmung. Also, den haben wir schon. Zerrissenes Hemd, das ist auch geiles, das ist auch geil. Okay, gut. Weg. Ich glaub, das lassen wir so. Nur. Das gibt's jetzt aber bitte nicht, oder? Ich kann den Dings nicht ausstatten. Warte mal. Kleidung. Und ich war fester Überzeugung, Geschaß. Und ich war der festen Überzeugung, dass man den Anzügen von den Jüngern oder von den Unternehmern, dass man denen ein Dings verpassen kann. Na, so ein Scheiß. Achso, das geht wieder nicht. Es ist das Gleiche wie das andere. Beweglichkeit und Wahrnehmung. 18. Und wie schauen jetzt da unsere Werte aus? 12, 12, 12, 12. Ja, das schaut nicht so deppert aus. Gefällt mir eigentlich ganz gut. Aber das mit, dass ma da ka Dings draufhauen kann. Ka ballistisches Gewebe. Wie schaut's denn aus, wann ma ihrer den dazu tun? Wart einmal, wo war denn der jetzt? 49 is jetzt schon a Ansage. Ja, geh, komm, ey. Naja. Was war? Die schaut ja aus wie a riesengroße Stahlwindel. Weg damit. Jetzt kann sie gleich noch weniger tragen. Nein. Okay, schaut das besser aus. Na, egal. Aber irgendwie passt mir das alles nicht. Wir werden uns müssen irgendwann dann einmal dazu hucken und den ganzen Dreck machen, wirklich. Wart einmal. Was ist das? Armschiene rechts. Rechter Arm. Weg damit. Ach so, und das lässt sich aber nicht machen, weil dann geht nämlich das flöten. Ja, vom Gewicht her, was wir tragen können, ist es eh wurscht. Wenn ich ehrlich sein darf. Bissel nervig, dass ich da zu wenig Licht hab da herin. Naja, aber irgendwas hat das auch. Ja, es ist ein bissel mehr Schützen, weißt, weil momentan sind wir sehr auf Nahkampf getrimmt. Verbesserter Verschluss. Perfekt. So. Gut, Mädchen. Wart einmal, wir haben ja wieder so viel Mods dabei. Na, zwei. Man kann es übertreiben auch. Nur was wir jetzt als nächstes angehen, weiß ich noch nicht. Ich hab viel zu viel eingesteckt, wirklich. Wir werden jetzt mal zur Probe, rein zur Probe nur. Wart einmal, der Erlöser hat 60. Der hat 43, hat aber 50 Prozent mehr Körperteilschaden. Und da ma den Erlöser jetzt einmal weg, genau. Kelloggs Pistole nehmen wir mit. Und den Hammer lassen wir jetzt einmal da, genau. Damit wir ersatzweise mal ein bissel leichter sind. Ich hau das jetzt einmal da dazu, ist mir jetzt wurscht. Okay, ich glaub, so weit sind wir mal. Jetzt machen wir da mal diesen hier. Dann Karte, beziehungsweise rein hierher und dann machen wir mal das. Also jetzt mal so Kleinigkeiten anschließen, irgendwann wird's schon passen. Na gut. Ausschauen tut unser Mädel Es hieß immer, ich nicht gerade besonders schön. Aha.